Mensch, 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 ist das wieder eine Hitze hier in Brunswick City, aber mir ist schon ganz blümerant, ich weiß gar nicht, wie wir hier den Sommer überstehen sollen, der Wilde Westen ist kein Ponyhof, aber was ihr ja nicht wissen tut, es gibt nämlich jetzt von Walters extra für unser Stück eine Gerstenkaltschalendose, ganz was Fahnes, ja zum Wohle. Mh, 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 hast mich gewahrt darin getan, ich sah dir jetzt an irgendeiner Pumpe rum erst an, das schadet ja nicht, das schadet ja nicht, du sollst das Suppen laden.